mich mit der einen, sagt der anderen dafür ab. Sie schickt mir einen Snap, sie ist am Posen dabei nackt. Ich nehm zu viel Drogen, Bruder, glaub mir, hab ein Knacks. Bilder an meinem Kopf, diese Psychosen fucken ab. Ich bin allein, bleib wach, um 2:30 in meinem Bett. Kein Schlaf mehr, nimm 2 Pillen in der Hoffnung. Ich komm nicht hier weg, denn Bullen in der Back drin, sag mir, wo ist sexy. Nein.